zweite Separat, Schrei ist vorbereitet. Smart. Ja. Da war natürlich. Linke ist die mein Onkel hat so einen gehabt, ich habe aber nicht gefahren, mitgefahren. Die mussten die ersten dann sogar ohne Schiebedach, also ohne dieses Fahrzeug. Die nächsten, die mussten ein Fahrzeug haben, weil sonst das Auto rausguckt. Wenn die irgendwo drauf festkommen, sind die Auto gefahren. Ja, geht am Morgen. Maschine da. Kaffee. Weil wenn man einen Unfall hat, aber wenn er nur leicht bleibt, dann kannst du aus dem Auto. Deshalb musste da ein Notausgang. Ja. Die gab es auch noch von BMW mit zwei Türen, hinten und vorne. Ich weiß nicht, wer der hieß. Das war der Janus. Janus. Da haben aber die hinteren Passagiere auch nach hinten rausgeguckt. Ja. Also, sie sitzen mit ihrem Mann vorne und sehen, wohin sie fahren. Die Kinder sehen umher. Ja, das war mal so. Ja, das ist noch ein Stadtbild, wie es also in den 50er Jahren hier aus die öffentliche Toilette. Deswegen diese Wand davor. Ne? Ich habe dann jetzt, Was man heute zum Teil eben was die meisten Fehler machen, die Unterstützung, ja. Und trägt voll in der Hand, dann so, nur ganz langsam weich und wende keine Kraft.